Sie haben einen offenen Kamin und möchten diesen nachrüsten und effektiver nutzen. Der offene Kamin qualmt, stinkt, verbraucht viel Holz und hat kaum Heizleistung. Das muss nicht sein. Mit der Kaminkassette nach Maß rüsten Sie Ihren offenen Kamin effektiv in eine Heizquelle um. In 2 Stunden ist Ihr offener Kamin in eine moderne Heizquelle umgerüstet und kann unbegrenzt genutzt werden. Effektive Nutzung, unbegrenzte Zulassung, neueste Technik, Heizkostenersparnis, geringer Holzverbrauch und keine Zugprobleme sind die Vorteile einer Kaminkassette. Rüsten Sie Ihren offenen Kamin mit einer Kaminkassette nach Maß effizient in einen Heizkamin um.